So, wir haben jetzt hier das kleinste Kaliber der Cobra-Reihe von Di Blasio Helio, und zwar der Cobra 1 mit einer Netto-Explosivstoffmasse von 14,5 Gramm und einem Bruttogewicht von 23,1 Gramm. Hier die Charge aus 2009 und zu verbrauchen bis 2014. Ja, wie schon gesagt, von Di Blasio Helio in Capra Fico produziert. Unten zugemacht mit einem hellblauen Plastikfropfen. Alter, wie die Größe? Untertitelung des ZDF für funk, 2017